Weil du da gehst. Ein Papa, der reitet mit Gustav seinen Sohn seit anderthalb Stunden durch Rosenthal. Der Doktor, der hat einen Bewegungswollen, ihm will sich der Alte nur jeder noch holen. Sein Kleiner wird ängstlich und meint, guck da, der Erlkönig spukt dort. Schön kommt er ganz nah. Er schaut, dummes Kind, sagt der Papa zurück. Erlkönig gibt's nicht mehr, wir sind Republik. Nein, aber doch, dort reichst du im Busche. Mondlicht fällt direkt auf die Küche. Ich weiß gar nicht, Gustav, was du heute hast. Das weiß er nicht, wie ein schimmlicher hat. Nee, ist egal. Kannst du mich glauben, dahinter, da schwemmt seine Dächer. Der Bibsch sind seine Kinder. Die eine, die winkt mit dem Schnupftuch und lacht. Ach, Papa, ist das eine komische Nacht. Der Alte wird ärgerlich, reitet wie dumm und meint zu sein Jung, guck dich bloß nicht mehr um. Du steckst ihn ja tatsächlich an mit dem Blödsinn. Wie kann bloß ein einjähriges Kind so verbreiten? Und dann noch weiter der Papa drauf los, wild fliegende Fetzen von Erde und Moos, der Gaul schnauft wie Nersch, werft dem Mähne gen Himmel und denkt, ich muss mal Reiter ist, wer hat die Schuppe? Na endlich da landen, ja. Wird schon bald heller. Der Alte greift hinter sich. Leer ist diese Stelle. Dann ruft er und kratzt sich der Bein und Ohren. Selbstlich, selbst Gustav, glücklich verloren. Tja, wenn ich mit dem Haar